Nicht vom dämmergefüllten Kelch des Vergessens in des Klosters Schoße erhofftest du heil. Vom Geliebten verschmäht stiegst in den Strom du hinab und schmiegtest dich in die allversöhnliche Flut stillen Trosts, klot deiner Lippen erlosch in der Umarmung kühle. O, in der letzten Liebkosung säumest du nie, Gefährt, stets verlässlicher Freund schwerer Stunde. Du hauchtest aus selig preisender Fremde milder ihr, wuschest die Brust reinlich vom irdischen Kram.